Ich lese es Vater im Himmel, übersetzt auf Schweizerdeutsch vom Werner Morf. Das Buch heisst Gehend auf, ihr gewaltiger Tor. Vater im Himmel, das Gebet vom Meister Jesus. Vater im Himmel, dein Name ist heilig. Hilf, dass dein Reich auf Erde kommt. Dein Wille soll gelten im Himmel und auf Erde. Gib uns Zassen und Gewand und vergibe uns unsere Fehler. Wir wollen auch den anderen ihre Schuld vergessen. Lass uns nicht fahren lassen, mach uns frei vom Bösen. Alles gehört dienen, Kraft und Macht und Herrlichkeit bis in alle Ewigkeit. Amen.